Moin Leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem Kanal. Danke, dass du da draußen wieder eingeschaltet hast. Und ja, heute geht's weiter mit der 5M-Reihe. Und zwar unsere Würfelpark-Garage ist fertig als Map. Und die möchte ich euch heute einmal zeigen. Setzt natürlich an die Straßen vom Würfelpark, die wir ja auch schon bereits vorgestellt hatten und auch gemacht haben. Und ja, so sieht das gute Stück dann auch aus. Alles schön bunt gehalten. Wir gucken uns das gleich noch in der Nacht einmal an. Ja, und ich finde, sieht auf jeden Fall fresh aus. Und hier im Parkhaus sind natürlich auch noch Lampen, ne? Gut, dann würde ich sagen, schauen wir uns das gute Stück noch in der Nacht einmal an. Ja, und so sieht das Ganze in der Nacht aus. Ziemlich beleuchtet auf jeden Fall. Wie gesagt, in verschiedenen Farben auf jeden Fall hier am Start. Gut, und ich würde sagen, wir kommen auch direkt zur Installation. Link wie immer unten in der Videobeschreibung. Einfach runterladen, einmal auspacken. Und dann haben wir auch hier diese ZIP. Und hier können wir das Ganze einmal auspacken. Ja, einfach zack, hier auf dem Desktop. Und dann können wir uns hier schon den Ordner Namen kopieren. Beziehungsweise gehen wir dann in den Resource-Ordner und ziehen dann diesen Ordner einfach in den Resource-Ordner. So, und gehen dann noch in die server.cfg. Dazu einfach hier einfach kurz öffnen und das Ganze hier oben dann noch abspeichern und ihr seid fertig. Jetzt nur noch den Server neu starten und ihr habt die Map erfolgreich installiert. Gut Leute, falls euch das Video soweit gefallen haben sollte, dann lasst auf jeden Fall einen Daumen rum da, kommentieren, abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Haut rein und ciao ciao. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and